Wieso hast du einen Hühnerfuß gegessen, Bro? Ich bin gezwungen worden, Bro. Ich bin gezwungen worden. In dem Moment habe ich mir so gedacht, so, Scheiße, auf wen ich mit euch einlasse in dem Abenteuer. Aber wir sind wie so mit der Klasse go zu Mittagessen. Und dann nachher sind halt alle so voll happy, also weißt, so freundlich und sie tun halt alles so teilen. Chinesen tun mega gerne teilen beim Essen. Also wenn sie quasi dir etwas anbieten, darfst du fast nicht Nein sagen, weil das ist eine Beleidigung. Und da haben sie mir erklärt. Und nachher ich so, ah, chillig, geil. Ah, okay, ich darf nicht Nein sagen. Und nachher sie so, ja, schau da, der Hühnerfuß. Dann haben sie mir den angestreckt. Und dann nachher ich so, ja, nein, eigentlich will ich das nicht probieren. Und nachher sie so, komm, probiere doch einfach mal, wenn du schon mal da bist. Und nachher ich so, ja, easy, okay, fair, ich probiere. Und nachher, ja, habe ich halt einfach den Hühnerfuß probiert. Und ich muss sagen, vom Geschmack her ist es okay gewesen, aber die Vorstellung und das Visuelle, dass du den Fuß gesehen hast, ist abartig schlimm gewesen. Nachdem ich das verdaut habe, das Erlebnis, und ich 2 Stunden später daheim wieder war und realisiert habe, dass ich einen fucking Hühnerfuß gegessen habe, ist mir im Fall richtig schlecht geworden. Ja, das Ja, glaube weil ich. Ich einfach so gedacht habe, what the fuck. Oh mein Gott.